Wo? Treppe hoch. Da ist sie. Sie haben Licht? Bob und Mitch müssen eine Verbindung hergestellt haben. Mit etwas Hilfe von meiner Wenigkeit. Da komme ich nicht rein. Wir haben was zu erledigen. Ja, ich eile. Ich mochte Züge schon immer. Ich mag An den Züge. Bahnhöfen führen so viele Schienen zusammen. Weichen. Ja, genau. Wenn man die von oben sieht, dann fühlt man sich... Frei? Als ob man zu 1000 Reisen gleichzeitig aufbrechen könnte? Ich meine eher hoffnungsvoll. Okay. Boah, apropos Schienen, ich Okay, muss mal da wären wir. Metro Exodus weiterspielen. Ist auch so ein Spiel, das ich bis heute nicht durch habe, ey. Wonach suchen wir? Und ich lieb die. Karten mit Löchern drin. Lass mich suchen helfen. Okay, danke. Ihr nicht. Granate abgegradet. Nada. Archivnotizen. Jetzt noch weiter hoch. Wird's nicht Okay, sein? die muss hier irgendwo sein. Wie? Schau dich noch mal um. Irgendeine Steuertafel aus der Steinzeit. Ich arbeite dran. Hier ist nichts. Hier ist nichts. Ja, Lochkarten. Sieh an, sieh an. Ich hab was. Sehr gut. Carol! Wir haben eine Karte! Was jetzt? Ihr müsst sie ins Lesegerät packen. Also wie? Die Karte ins Lesegerät? Ah, dieses Ding aus der Steinzeit. Dann wollen wir mal. Es hat geklappt. Sieh. Yay, eine 50 Jahre alte Atombahn. Kleine, tapfere Dampflok. Stimmt, müsste ja deine Zeit gewesen sein. Wie? Ich wollte mit dir reden. Worüber willst du reden? Ausnahmsweise lasse ich die Nomadenantwort mal. Ich weiß, das klingt dumm, weil ich dich um Hilfe gebeten habe. Aber... warum hilfst du mir? Weil es dir wichtig ist. Aber ist das alles? Sorry, das klang jetzt irgendwie komisch. Hör mal, wie. Sorry, ich kann sowas nicht. Von meinen Gefühlen und dem ganzen Kram reden. Und ich will das echt nicht vermasseln. Ist doch ein Anfang. Das Ding ist, ich handle immer erst und denke dann nach. Ja, hab ich bemerkt. Ich weiß. Aber ich brauche auch Impulse, um zu handeln. Wenn ich spontan bin, habe ich das Gefühl, ehrlich zu sein. Aber mit dir gehe ich lieber auf Nummer sicher.
Ja, komm. Du fühlst gerade gar keinen Impuls? Schade. Ich hatte gehofft, du würdest... Doch. Aber ich habe Angst, dass ich was Dummes sage oder mache. Und dann alleine da sitze. Ich hätte dich lieber bei mir. Wenn auch nur als Freund. Folge das nächste Mal diesem Impuls. Okay. Auf jeden Fall habe ich dich gewarnt. Okay, gehen wir zurück zu den anderen. Ich Der mag Konvoi. sie. Habt ihr ihn unter Beobachtung? Ja, Carol belauscht hin und wieder ihre Kommunikationskanäle. Alles läuft wie geplant. Bis jetzt. Ah, dieses bis jetzt. Ich habe ja auch vor, demnächst mal anzufangen, Wissensvideos zu machen. Muss aber mal schauen, wie ich das umsetze, auch zeitlich und alles. Ich will nicht ihr Babysitter, komm. Ja. Der soll mal die Hufen stillhalten, ey. Kannst deine Leute wenigstens fragen, was sie denken. Alpha-Scheiß-Einstellung kann ich überhaupt nicht ausstehen. Wie wär's Park denn? deinen Arsch für eine Minute und atme tief durch. Alles ist unter Kontrolle. Der Konvoi ist schon unterwegs in unsere Richtung. Dann lass uns hinmachen und warten. Musst gar nicht so nervös sein. Bist nicht die Erste, die sich gegen Saul auflehnt. Ach, spar dir die Anekdote. Ich brauche keinen Trost. War es jemand, den ich kenne? Kannte. Scorpion. Er kam aus dem Krieg zurück, hatte den Kopf voller neuer Ideen und einen Haufen neuer Kontakte. Wollte Saul überzeugen, dass wir uns Snake Nation anschließen. Meinte, das würde uns stärker machen. Davon hat er mir nie ein Wort gesagt. Was hat Saul gemacht? Saul hat ihn regelrecht fertig gemacht dafür, der Familie Ärger zu machen. Scheiße, er hat ihm ein Jahr lang keine Jobs gegeben. Na, das ist ja ein Trost. Danke. Du meintest selbst, du brauchst keinen... Saul hatte recht, was Snake Nation angeht. Ihr solltet unabhängig bleiben, sonst endet ihr noch wie... Wie die Bäckers? Mhm. Wir kommen auch alleine klar. Wir brauchen nur ein paar gute Jobs. Damit die Leute wieder über die alte Kaldos reden. Genau deshalb sind wir heute hier. Scorpion wäre stolz auf uns. Wir sollten einen trinken. Auf Scorpion. Auf Scorpion. Und auf Jackie. Oh, oh, Gänsehaut. Okay. Ihr redet nicht viel vom Krieg.
Was gibt's schon zu sagen? Wir haben einen in einen Panzer in Mexiko gesteckt und gesagt, volle Kraft voraus, Soldat. Dann konnte man wochenlang mit sich selbst oder der Bord-KI reden. Und sich mit Jod vollpumpen, weil der Geigerzähler keine Ruhe gegeben hat. Ah, toll. Ich krieg Ausschlag am Arsch, wenn ich nur daran denke, in diesem kochend heißen Sarg zu sitzen. Aha, aber eure Ärsche in den Basilisk zu schwingen, könnt ihr kaum erwarten, hm? Das ist anders. Vollkommen anders. Wirst schon sehen, wenn du drin sitzt. Na dann. Ich versuche, ein bisschen zu schlafen. Okay. Wird noch eine Weile dauern, bis der Konvoi hier durchkommt. Dachte ich mir schon. Ganz schön kalt geworden, hm? Eigentlich nicht. Aber das ist schön. Wollen wir zusammen etwas Schlaf tanken? Ich chill nur noch eine Weile hier, neben dir und bestaune die Sterne. Ist das etwa noch ein Fachgebiet von dir? Hast du auch Sternkarten in deiner Bibliothek? Na klar. Das da ist der große Wagen. Und siehst du den kleinen flimmernden Stern rechts davon? Ja. Da. Echt? Shit. Dann sind die Bremslichter vom Wagen im Arsch. Hä? Gute Nacht, wie. Das ist irgendwie gerade. Ja, komm, Sind alle bereit? Hui. Wie? Wir fahren. Jake Estevez. Hey, ich habe deine Nummer von El Capitan bekommen. Danke für all die Hilfe mit dem Auto. Hör mal, da wäre noch was. Ich komme so schnell nicht zurück nach dem NC. Muss einen ziemlichen Traumwagen zurücklassen. Wäre echt ein Jammer, wenn er einsam und alleine in der Garage sitzt und Staub und Rost sammelt. Ist ein Quadraturbo A. Und er gehört jetzt dir. Tob dich aus, hab Spaß, gib damit an. Ich schicke dir die Koordinaten. Check deine Karte. Das ist gleich bei den Schienen draußen in Rancho. Der Wagen steht in einer Garage am Ladeplatz. Adios, wie. Oh, cool. Jetzt geht's erstmal hier los. Ja? Ah. Mehr Geschwindigkeit. Let's go. Nice. Die sind schneller als wir dachten. Ich weiß nicht, ob wir sie noch kriegen. Koppelt einen Waggon ab, dann seid ihr schneller. Wie? Kein Zögern jetzt. Zerstöre den Koppler. Okay. Die sind immer noch zu langsam. Ja. Wie? Ja, verdammt. Warum habe ich nicht direkt beide abgekoppelt? Was stimmt mit euch nicht? Umzingelt sie, sobald sie abgeschnitten sind. Scheiße! Arsch. Nicht schon wieder! Okay, schnappt euch. Wieso? Ja, verdammt! Warum muss ich jetzt aussteigen? Ich wollte. Schneller!
Warum schieße ich durch den durch? Was soll das? Ja. Oh. So. Na los, ihr Schlappschwänze! Die sollte es bringen! Vorrücken! Na los, auf sie! Los! Mit Sport! Nice. Alles läuft nach Plan, Boss. Also gut, der Zug fährt los. Worauf wartet ihr? So, sammeln jetzt erstmal die Sachen. So. Da. Okay. Alles klar, dann ab in den Wagen.